Na, willst du den Ball? Bereit? Los, hol ihn dir. Ha? Was habe ich mir dabei nur gedacht? Der Ball ist voll ekliger Welpsaurier Sabber. Gibt es Ortpfoten-Neuigkeiten aus der Stadt? Nein, nichts zu berichten. Aber ich muss noch eine Runde durch den Wald drehen. Dann solltest du dich beeilen. Es gibt bald Mittagessen. Mittagessen? Oh, ich liebe Mittagessen. Mittag. Rox, ich sagte, bald gibt's Mittagessen. Schön auf die Bäume aufpassen. Haha, wuhu. Entschuldige bitte, aber hast du nicht etwas vergessen? Ich? Etwas vergessen? Ich denke nicht. Bin ich zu schnell gehüpft? Ach so, ja, naja, also, ich finde den Helm nicht mehr, den Billy mir gegeben hat. Du hast deinen Helm verloren. Ja, aber keine Sorge, ich passe schon auf. Oh nein. Nova an Billy. Melde dich, Billy. Nova an Billy. Nova an Billy. Hier ist Billy. Alles okay, Nova? Nicht wirklich. Ich habe hier im Wald eine verletzte Ortpfote. Ich sende dir den Standort. Ich habe ihn. Und Billy, wir brauchen die Ortambulanz. Diese Ortpfote ist zu groß für den Ortbuggy. Alles klar, Nova. Komm, Rox. Das Mittagessen muss warten. Warten? Für wie lange? Ich bin so hungrig. Eine Ortpfote in Not. Macht euch bereit. Das ist ein Job für... Billy, die Ärztin für Ortpfoten. Billy, wir sind hier drüben. Da, ich sehe sie. Sie hat sich den Kopf an einen niedrigen Ast gestoßen. Sie hatte keinen Helm auf, weil sie ihn verloren hat. Ortsstethoskop. Halb Känguru, halb Giraffe. Diese Ortpfote ist unsere Freundin, Känguraffe. Starkes Herzklopfen, das ist ein gutes Zeichen. Känguraffe, kannst du mich hören? Billy? Bist du das? Oh, mein Kopf. Es ist schwierig, eine Ortpfote mit einem so langen Hals zu sein, was? Diese niedrigen Äste tauchen aus dem Nichts auf. Für dein Auge reicht ein Eisbeutel. Aber diese Wunde muss behandelt werden. Darf ich dir dabei helfen? Oh, ja, bitte. Rox, kannst du bitte eine Decke aus der Ortambulanz holen, damit es Känguraffe schön warm hat? Schon unterwegs. Und Nova, kannst du mir helfen, ihren Kopf stillzuhalten? Das könnte jetzt ein kleines bisschen brennen. Sehr gut gemacht, Känguraffe. Das sieht nicht normal aus. Rox, Nova, wir bringen Känguraffe besser in die Ortklinik. Ich bin etwas besorgt wegen ihrem geschwollenen Bauch. Zurück in die Ortklinik und zurück zu meinem Sandwich. Dino 5. So lecker. Gute Manieren, Rox. Wer, ich? Aha, danke. Wow. Sagtest du nicht, dass du deinen Helm verloren hast? Ja, hoffentlich taucht er wieder auf. Ich habe überall danach gesucht. Nicht überall. Da ist er. Jetzt erinnere ich mich. Ich habe ihn dorthin getan, wo ich ihn nie vergessen würde. Aber dann habe ich es vergessen. Er ist besser auf deinem Kopf als in deinem Beutel. Oh, du hast vermutlich recht. Das klingt, als hättest du Hunger. Rox teilt sicher sein Sandwich mit dir. Ich könnte noch eins machen. Wir werden jede Ortpfote retten.
Klasse gemacht, Billy. Auf dich kann man wetten. Nein, da oben ist nichts. Mein Magen ist so leer. Ich bin so hungrig. Ich wünschte, ich hätte ein Honig. Jackpot. Oh. Wow, ein Papagei. Halb Bär, halb Papagei und halb Bienenstock. Brauchst du Hilfe? Verzeihung vielmals. Ich wollte Sie nicht stechen. Jedoch muss ich Sie bitten, diesen Bienenstock zurückzugeben. Er ist unser Zuhause. Keine Sorge, schon dabei. Billy, bitte kommen. Hier ist eine Ortpfote in Not. Ich höre dich laut und deutlich, Nova. Was ist passiert? Wir haben hier einen Papagei mit einem Bienenstich und einem Bienenstock auf dem Kopf. Oh je. Verstanden, Nova. Wir sind auf dem Weg. Eine Ortpfote in Not. Macht euch bereit. Das ist ein Job für... Billy, die Ärztin für Ortpfoten. Ortsstethoskop. Halb Bär, halb Papagei. Diese Ortpfote ist unser Freund Papagei. Keine Sorge, Kumpel. Wir holen dich da im Handumdrehen raus. Ja. Was auch immer du meinst. Hier hinein. In die Ortambulanz. Bitte bringt ihn in einem Stück zurück. Die anderen Bienen wären sehr entzürnt, wenn ihr Zuhause beschädigt würde. Keine Sorge, wir sind bald zurück. Okay, herein mit dem Ortpfotenpatienten. Ich habe mich eigentlich nicht zum Sport angemeldet. Okay, zuallererst brauchen wir einen Klecks Wundsalbe für diesen Bienenstich. Oh, schon dabei. Sie hat Klecks gesagt, Drox. So, schon besser? Viel besser. Und jetzt der kniffligere Teil, den Bienenstock vom Kopf ziehen. Ja, der sitzt wirklich sehr fest. Wir müssen super vorsichtig sein, damit wir den Bienenstock nicht beschädigen. Es bringt nichts. Der Honig ist zu klebrig. Und zu lecker. Rox, du sabberst überall hin. Schon wieder. Moment, das ist es. Wir müssen ihn zum Sabbern bringen. Dann wird der Bienenstock runterrutschen. Weißt du, mit diesem Honig könnten wir leckere Pfannkuchen machen. Pfannkuchen? Und mit Honig glasierte Karotten? Mit Honig glasierte Karotten? Und einen großen honigwarmen Bananasplit-Eisbecher. Oh, Bananasplit-Eisbecher? Oh, und, Spaghetti mit Honig obendrauf. Es funktioniert! Es funktioniert! Ich ziehe jetzt den glitschigen Bienenstock ab. Geschafft! Endlich frei! Wo sind jetzt die mit Honig glasierten Karotten? Hier ist der Bienenkönigin. Fast wie neu und ohne einen Papagei darin. Entzückend! Die anderen Bienen werden sehr erfreut sein. Und das hier ist für Sie. Ihr eigenes Glas Honig, falls Sie wieder einmal etwas hungrig sind. Hunger. Danke, Eure königliche Hoheit.
Entschuldigung für das Chaos. Und euch vielen Dank, Freunde. Ihr habt mir wirklich geholfen. Wir werden jede Ortpfote retten. Klasse gemacht, Billy. Auf dich kann man wetten. Hey Leute, könnt ihr mir helfen? Hast du dieses Poltern gehört, Rox? Ich hatte nur Zeit, um zweimal zu frühstücken. Ich bin immer noch hungrig. Nicht dein Bauch. Irgendwas lässt den Boden wackeln. Lecker. Blätter mag ich am liebsten. Siehst du? Ich hab's doch gesagt. Das war nicht dein Bauch. Nein, aber das schon. Autschi! Nova, bitte komm. Ich glaube, ich habe eine Ortpfote in Not gehört. Kannst du etwas von da oben sehen? Da drüben bei der Klippe ist etwas passiert. Treffen wir uns dort? Wir sind auf dem Weg. Eine Ortpfote in Not. Macht euch bereit. Das ist ein Job für... Billy, die Ärztin für Ortpfoten. Merkwürdig. Ich bin mir sicher, eine Ortpfote in Not gehört zu haben. Sicher, dass es nicht wieder Rox Magen war. Er liebt sein Leckerli. Darf ich mal probieren? Natürlich. Ein schwebender Kopf. Ach, Rox, was ist... Hallo! Oh. Hallo? Geht's dir gut? Nun, nicht wirklich. Ich habe mich etwas verfangen. Schnell, Nova, Rox, schnappt euch diese Ranke, bevor sie reißt. Sie! Ortsstethoskop. Halb Känguru, halb Giraffe. Diese Ortpfote ist eine Känguraffe. Au, mein Fuß. Und was jetzt, Billy? Nun, dieser fiese Splitter muss raus. Und wir müssen ein paar Tests machen, um sicherzugehen, dass es ihrem Kopf gut geht. Na los, wir bringen dich erstmal zur Ortklinik. Dort können wir dich ordentlich verarzten. Mit dem Röntgengerät kann ich mir den Kopf der Känguraffe genauer anschauen. Nun, zum Glück ist deinem Kopf nichts passiert. Aber eine Sache müssen wir noch tun. Den Splitter mit einer Pinzette herausziehen. Ruhig. Du schaffst das. Ruhig. Sei tapfer. 3, 2, geschafft! Hey! Wow, ich habe gar nichts gespürt, Billy. Klasse, nun versprich mir nur noch, dass du in Zukunft vorsichtig bist, wo du im Wald lang hüpfst. Mit diesem langen Hals musst du aufpassen. Versprochen. Oh. Autschi. Packen
wir etwas Eis auf diese Beule. Und ein Pflaster. Und vielleicht solltest du auch den hier benutzen. Wir werden jede Ortspfote retten. Klasse gemacht, Billy. Auf dich kann man wetten. Oh, wow, das ist unglaublich. Wow, pass auf. Ich kann gar nicht hinsehen. Keine Sorge, Rox. Es war ja nur ein Unfall. Wir brauchen nur den... Guter Junge, Rox. Was würde ich nur ohne dich tun? Wir sollten uns wirklich um diesen Schluckauf kümmern. Komm mit, Rox. Nova und Billy in der Ortklinik. Billy, hallo. Hallo. Miau. Hallo, Rox. Hast du schon wieder das Funkgerät gefressen? Hallo? Es scheint Billy gar nicht ähnlich, dass sie nicht an ihrem Funkgerät ist. Immerhin gibt es keine Probleme zu melden. Moment mal. Hat diese fliegende Ortspfote eben geschlafen? Abstürzen! Nova an Billy! Billy, bitte kommen! Billy, bitte kommen. Ich bin hier, Nova. Alles okay? Eine pelzige, gefiederte Ortspfote fliegt und schläft. Fliegt und schläft? Zur gleichen Zeit? Naja, tatsächlich eher fallen als fliegen. Schick uns deinen genauen Standort, Nova. Wir sind unterwegs. Eine Ortspfote in Not. Macht euch bereit. Das ist ein Job für... Billy, die Ärztin für Ortspfoten. Folgen wir diesem Katzhorn! Oh nein, er ist zurück! Haltet durch. Billy wird jeden Moment hier sein. Billy, vai chegar. Das wird nicht gerade lustiger. Lasst uns mal sehen. Halb Papagei, halb Bär. Diese Ortspfote ist ein Papagei. Aber warum fliegt und schläft er? Das ist so gefährlich. Da hast du recht, Rox. Aber der Papagei in ihm will fliegen und der Bär in ihm macht Winterschlaf. Manchmal kommen Ortspfoten etwas durcheinander. Ich weiß, Kumpel. Kannst du ganz tapfer sein, während wir schauen, ob sonst noch etwas wehtut? Seja corajoso. Sag ah. Diga. Mal sehen. Gut gemacht, Papagei. Ich glaube, es ist nur dein Flügel. Ab zurück zur Ortklinik, damit wir uns sicher sein können. Diese Ortspfote kann wirklich fest schlafen. Das stimmt wohl. Sowas habe ich noch nie gesehen. Stopp! Waren wir uns gerade einig? Sei nicht albern. Der Flügel ist nur geprellt. Ich werde ihn verbinden und ein paar Tage in der Klinik behalten.
damit er sich erholen kann. Er schläft wirklich bei Hey, ich bin... Mein Schluckauf, endlich! Los! Danke, Kumpel. Wir werden jede Ortpfote retten. Klasse gemacht, Billy. Auf dich kann man wetten. Alles ruhig hier draußen, Billy. Komme für meine Milchpause rein. Sie wartet schon auf dich. Upsi. Warte mit der Milch, Billy. Wir haben hier wohl doch ein Problem. Dankeschön. Billy, was weißt du über sprechende Schildkrötenpanzer? Eine Ortpfote in Not. Macht euch bereit. Das ist ein Job für... Billy, die Ärztin für Ortpfoten. Rox, wir haben eine Schildkrötenente zu entklemmen. Verstehst du, Rox? Ente? Entklemmen? Rox? Oh, wer ist denn dieses kleine, süße Ei? Nova, willst du mir helfen, während Rox auf das Ei aufpasst? Könnte ich. Aber wer passt dann auf Rox auf? Das wird wohl eine Einzelmission. Hallo? Ich heiße Billy und ich bin hier, um zu helfen. Wie heißt du? Shente. Es ist mir eine Ehre, Shente. Darf ich einen Blick in deinen Panzer werfen? Dankeschön. Ortsstethoskop. Klingt so, als würdest du wirklich arg feststecken. Geht es dir da drin gut? Mir geht es okay. Ich schäme mich nur und sorge mich um mein Ei. Kein Grund, sich zu schämen. So etwas passiert nun mal. Und dein Ei ist in eifrigen Pfoten. Sogar in 4 davon. Das Ei, es ist am Schlüpfen. Fehlalarm. Aber wir bringen dich besser in die Ortklinik und holen dich aus deinem Panzer, bevor dein Baby schlüpft. Sie steckt wirklich total fest. Was meint ihr, Team? Team? Was macht ihr da drin? Okay, Shente, ich versuche dich nun herauszuziehen. Versuche zu entspannen. Tut mir leid, ich höre dich gerade nicht. Aber wir sind fast... Okay, jetzt sehe ich's auch. Keine Sorge, wir bekommen das hin. Dieses Fett sollte es einfacher machen. Das ist schwieriger als gedacht. Darf ich mir diese Feder kurz borgen? Shente, ich werde jetzt etwas Schräges ausprobieren.
Vielleicht kann ich dich mit dieser Feder herauskitzeln. Da bist du ja wieder. Es schlüpft! Ich danke euch allen. Ohne euch hätte ich das Schlüpfen meines Babys verpasst. Wir werden jede Ortpfote retten. Klasse gemacht, Billy. Auf dich kann man wetten. Und wir übernehmen sogar Babysitting.